und Damen, herzlich willkommen zurück zum amerikanischen Prügelknaben, nämlich Max Payne 3. Wir sind hier. It was the question I kept on asking myself. How could I have been so blind? I was convinced the Broncos had gotten the wrong man for the job, but maybe De Silva was right. I was the stooge. The bad joke everybody got but me. Das klingt so, als hätte man uns nur benutzt. Verbrennen die Leichen. Either those guys wheeled their trash out on stretchers or something was seriously wrong here. Wie ich schon sagte, sie verbrennen die Leichen. Das hatten wir schon. Where those bastards were going, they wouldn't need medication. Ufe. Was there anything they didn't have a grubby hand in? A few days earlier, I'd have called it a coincidence. But I'd written off too many of those already. Ja, das wären dann doch ein bisschen zu viele Zufälle. Hier kommen wir nicht durch. Aber hey, der Schalldämpfer funktioniert, den wir uns selbst zusammengebastelt haben. Imperial Palace Hotel was a five-star bona fide shithole. I needed to find out why guests were checking in by the busload and checking out by the bag load. Maybe the service would be better upstairs. Unterwegs mal hier ein bisschen voran. Que? Você não tá fazendo nada, tô fazendo tudo sozinho. Como é que eu não tô pegando nada, rapaz? Tô trabalhando aqui, ficando de olho e vou escutando você reclamar. Ó, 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 ó. Olha o quê? Porra! Wieder Ruhe hier eingekehrt. Mal sehen. Wir können uns auch schon mal hier eine zweite Waffe mitnehmen. Wollten wir ja eigentlich. Super Max. Genau das wollte ich natürlich. Dass er mit dem Revolver einfach losschießt. Während wir hier natürlich ruhig bleiben sollten. Natürlich, mein Freund. Der Ami freut sich über dich. Zack. Das war's mit denen. Das erste. Natürlich müssen wir den Knopf drücken.
Ah, jetzt aber keine Munition mehr, dann machen wir es halt so. Da geht's uns ganz gut mit. So, der ist weg. Hier hin. Danke. Bitte werfe keine Granate, okay. Natürlich lebt der auch noch. So. Müssen wir uns leider hier von dem verabschieden. Mal sehen, haben wir vielleicht noch mehr Leute, die hier sich ins Gefecht stürzen wollen. Na, weiß ich ja nicht. Ja, wollen noch welche. Da haben sie noch nicht genug. Sorry, Max. Wollte ich nicht. Ich dachte, wir wären an dem Punkt, wo die schon weg waren. Aber gut. Jetzt sterben wir eh. Wo wir hier liegen. Das war so klar. Wir haben uns ein bisschen dumm angestellt. Konnte der nicht sterben? Das verstehe ich ja jetzt nicht, aber gut. So, was mit dem? Ne, aber nichts mehr. So, wir gehen wieder runter und warten eigentlich nur die netten Personen hier. Aber jetzt können wir da hoch. Wir haben hier bestimmt irgendwas. Passos' ID-Card. It was no great surprise he'd made their hit list, but to discover he was really Colombian? No wonder some locals seemed to laugh at his accent. What else had he lied to me about? Hmm. Da Silva and I had the same fan club. I knew enough and he knew too much. We'd both become targets. Gut zu wissen. Ah. Oh Gott. Müssen natürlich darauf achten, dass hier niemand kommt. When you find yourself in hell, dance with the devil. Dann tanzen wir mal mit dem. I knew this thing was bigger than me, bigger than the Broncos, but I only had a glimpse of the whole picture. Like looking in the mirror and for an instant seeing what everyone else sees, a bad caricature of a better man. Oh, unsere RPG. Wir weiter verschönert. Ufe. That deal at the favela was getting dirtier by the minute. Those bastards were clearly in bed with the Crush of Prado. Now I just had to find out why.
Starting with a bit of bedtime reading for Mr. Da Silva. When you've lived the kind of life I've lived, reality comes at you through a different lens. But nothing could have prepared me for what was on the other side of that door. I had to get those poor bastards out of there. Get them out of here. Go. Go. Wait, I said get... Serrano. He looked pathetic. A man defeated. I walked away and left him to his own personal nightmare. Whatever hell this was Da Silva had sent me into, I knew I had to put an end to it. I had no choice but to push on. I didn't understand everything, and I never would, but I understood enough. Sometimes a complicated problem is best tackled with a simple solution. Okay, sehr gut, haben wir auch noch Schmerzmittel mitbekommen. Warum schießt ihr euch selbst an? Jetzt nicht unbedingt kollegial. Wenn ihr eure eigenen Männer anschießt. War ja nur. Bin ich gerne euer Kollege. Ich hab gar nicht mehr gesehen, wo die Granate war. Leute, ich muss mal kurz. So. In den Arm. Haben wir das hier abhaken können? Danke fürs Vorbeikommen. Er nimmt uns hier echt Arbeit ab. Ich wüsste gar nicht. So. Irgendwie haben wir den noch getroffen. Na komm. Irgendwie. So, vielleicht haben wir hier noch die Munition, die wir benötigen. Ja, haben wir. Sonst haben wir hier auch nichts mehr. Hier ist eine Schrotflinte, die können wir auf der Distanz jetzt nicht gebrauchen. So, den haben wir. Komm, steh auf, Max. Sehr gut. This was hell on earth. Da Silva was no fool. I'd have driven on off into the sunset too if I were him. But I was in too far now. So. Dann machen wir halt mal den Job hier für Da Silva. Irgendwas davon gewusst haben. Were going, they would need medication.
Ja. It looked like Victor had won the sympathy vote, found his universal connection to the people, triumph out of tragedy. Part of me couldn't help thinking that had been his plan all along. Ausgenutzt von Victor. So time to see what fresh hell awaited me upstairs. Aussieht. Dann mal los.